Zusammen und herzlich willkommen da zu einem neuen Video von mir. Ich bin gerade vorher ein bisschen im Nintendo eShop gewesen, so neue Games ein bisschen am Anschauen, und dann habe ich das Super Mario Bros. Gefunden. Von 1985, also das allererste, und das für Switch. Da habe ich mir einfach gedacht, geil. Und ich habe mir noch überlegt, komm, machen wir doch ein Let's Battle draus. Mit dem Janus. Hey, hoi und Sali zusammen. Wie speziell an dem Game ist, dass es schon einen Zweispieler-Modus hat. Ja, nein, wir werden es so machen. Einer von uns spielt dann als Mario. Ich denke, ich mache vielleicht mal den Anfang mit Mario grad. Du spielst den Luigi und wir schauen einfach mal, wer von uns kommt denn weiter. Wenn ich es recht im Kopf habe, haben wir ja drei Leben zur Verfügung. Wenn die drei Leben durchgebrötelt sind, dann heisst es Game Over. Genau, außer du findest natürlich, ich glaube, über 100 Münzen, bekommst wieder Leben geschenkt über oder du findest eins im Level. Genau, also haben wir noch ein bisschen mehr Versuche. Ja, ich würde sagen, wir steigen doch mal im Game. Was meinst du, Gutzli-Krieger? Let's go! Okay, also, los geht's! So, wir sind da im ersten Level daheim, oder daheim am Start. Und die bekannten Gumbas kennen wir jetzt zuletzt aus Mario Odyssey. Wie treffe ich da nicht? Die Gumpen sind ganz cool. Es ist auch die Steuerung ist ein bisschen speziell beim Anfang. Also wir haben wirklich, wir haben ein, zwei Runden gespielt und dann bin ich auf die Idee gekommen, komm, nehmen wir doch gerade etwas auf und schauen mal, wie es so läuft, oder? Weil es wirklich lustig gefunden, wir sind beide richtig schlecht gerade gewesen, auf dem gleich schlechten Niveau sozusagen. Wow. Also es wird sicher spannend da, wer weiterkommt. Ja, jetzt ist mal der Luigi a.k.a. Gutzli-Krieger am Start. So. Ja, bei mir ist es jetzt nicht enttäuschend gelaufen, da habe ich mehr erwartet von mir. Das erste Level sollte man normal schon noch durchmögen. Aber ja, offensichtlich nicht immer. Ah, da jemand geht da schon in die erste Röhre. So. Oh. Er rutscht ein bisschen, gell? Ja. Es ist schon ein bisschen schwierig, die Steuerung, aber da geht schon. Da kommt noch. Mal schauen, ob der Game gleich hart wird wie Asterix und Obelix. Ja, das ist undurchspielbar. Aber das erste Level habe ich schon mal geschafft. Okay. Somit geht der Gutzli-Krieger bereits mal in Führung da wieder im Let's Battle. Und er spielt gerade noch ein bisschen weiter, weil es so schön war. So, nächste Level. Mal schauen, ob das auch so gut klappt wie das erste. Höhlenlevel, die hätte ich nie gern gehabt. Ja, Höhlenlevel und Wasserlevel, das sind so ein bisschen die, die man nicht allzu gern hat. So. Kenn ich noch gut aus Super Nintendo. Mit der Feuerblume läuft's. Das macht das Ganze ein bisschen einfacher. Mhm, habe ich ja das Gefühl. Ja, da musst du dich noch ein bisschen anstrengen, dass du mich noch mal holen, hä? Scheint ganz so gut zu kriegen. Aber verschrei's nicht zu früh. Oh. Oh. Wow! Aha! Alles. Ah! Ja, alles tut, oh! Okay, da zieht einer aber her durch. Ja, Da dann nehme ist ich noch schon schnell die 400 mit. Okay. Läuft bei dir gut, Lehrer? Ich weiss gar nicht mehr, wie viel so eine Welt, wie viele Level gehabt, ich glaub 5 oder 6. Schon? Bis in die nächste Welt gekommen bist, glaub Okay. Schau mal, vielleicht gibt das ein mehrstündiges YouTube-Video. Lassen wir uns davon überraschen. Ich. Ganz schnell da live durchgespielt. Wow. Gut, mit der Feuerblume hast du jetzt natürlich schon alle Trümpfe im Ärmel, hä? Oh! Oh! Dem Gumpen hilft sie gleich nicht, hä? Nein, offensichtlich nicht. Krass, ist halt Jump-and-Run-Style, gell? Dann fährt sie da gerade auch weg. Nice. Oh, nein! Nein! Und ein schöner Gutzli. Nein! Leicht ausgerutscht, neue Chance für Janus, der jetzt da spielt. Oh, ich bin wieder im ersten Level, wieso da? Ja, du hast es erst noch gar nicht geschafft. Also. Ja, ich meine, da ist schon so ein Zwischenschnitt gegeben oder so. Offensichtlich aber nicht. Jetzt irgendwo hat man in die Röhre können, gell? Ja, nicht da. Die, also nein, die nächste. Ja. Ja. Habe ich jetzt das Gefühl, die Steuerung sei ein bisschen hängen geblieben, aber. So, komm jetzt da, ja. Aha. So. Sagen wir so, wir abkassieren. I'm getting money. Oh. Aber, ja, das Gefühl, die Steuerung ist manchmal ein bisschen hackelig. Vielleicht denken wir noch mal schnell das Kabel ein. Entschuldigt schnell das Gerumpel da im Hintergrund. Wir haben geschwind wieder das USB angeschlossen, aber ja, mal schauen, ob es jetzt besser geht. Eigentlich könnte sie ja ganz classic auf Steuerkreuz spielen, das ist glaube ich geiler. Ach so, ah ja. Ja, das wäre vielleicht fast besser gehen für die Feinsteuerung irgendwie. Mal schauen, jetzt, ich probiere es jetzt mal irgendwie, wenn es mit dem Stick jetzt ein paar Mal ein bisschen komisch gekartet irgendwie, ich weiß nicht. Zwar vorher auch mit dem Stick gespielt, aber wo du es geschafft hast, also. Ja, Jetzt hast du auch die Feuerblumen am Start, wenn du nicht verschießt beim Anfang gegen Kompass. Hoffe es nicht, hätte ich gerne am Start. Und jetzt zwei Kollegen putzen wir doch aus dem Feld, oder? Einer zumindest. So, jetzt kannst du mich wiederholen. Ja, also nicht gedacht, dass der Gomba wieder kommt. Jetzt aber immerhin Glückstreffer gewesen. So, wie viel Ah, da kannst du schiessen, gut. Oh, da ist jetzt wieder mehr Glück als sonst etwas gesehen. Ja, wieder nach dem Money geht. Spielst du die Get Rich Version? Er kommt sogar auf die Zeit drauf. Ja, oben auf die Zeit ab. Falls wir gleich weit können. Entscheidet am Schluss der Zeit. Na gut, ganz am Anfang kommt es eh nicht so drauf an, bei der Ich da du musst rennen und rutschen. Ich muss sagen, wo man rennt. Dann da rein. Ja, musst drauf gehen, ja. Aha. Also rennen und ducken, gell? Ja. Da musst. Kannst auch einfach Blöcke kaputt jucken. So macht's der Profi. Okay, warte besser. Ja, jetzt da gar nicht rennen. Vielleicht ist jetzt der heutige höchste Spiel, so geht's grad besser. Ja. Ja, du kannst. Ah nein, Feuerblumen! Ah! Ja gut, da ist jetzt blöde Ablenkung zum Controller. Ja, immer am anderen die Schuld geben, alles klar. Wo bin ich da wieder? Nicht ganz vom Start. Du bist der Selbstmordkompass. Nicht ganz beim Start. Oh nein! Gut, aber jetzt, das ist jetzt auch wirklich schlecht gewesen, ja? Es ist so schnell vorbei auf Beide den nur Dingern. noch ein Leben, wenn ich es recht sehe. Ja. Aber immer von ganz vorne, da finde ich jetzt ein bisschen ganz. Ja gut, jetzt hast du wenigstens wieder den Pilz. Also schlecht ist es nicht. Ja, aber ist schon schlecht. Ja, sonst hättest du keinen gehabt. Ja, lieber hätte ich keine gehabt. Dafür wäre das Leben nicht fertig gewesen. Und da wieder ganz schlecht. Oh. So, machen wir die Pro-Variante, wie wir gesagt haben. Da kann ich nicht da noch, passiert nicht. Nein. In den neueren Teil kannst du so die Krüllen nach oben. Dann kannst du die unter die auch kaputt machen, wenn groß. Ja, da. Was kannst du machen? Der Mario kann sich so trüllen, dass die Blöcke kaputt gehen. Ah ja, stimmt, so ein Dreisprung Ja. eigentlich hat er drauf. Ich glaube, der geht da nicht. Ja, nein, das ist glaube ich erst die Super Nintendo Version gekommen. Ah, jetzt musst du nur noch da schaffen, die Passage, dann ist fertig. Und da bin ich nicht so traurig! Hopp und hopp. Huh. Okay. Von jetzt weg soll's. Oh, da kommt schon eine, so nicht zu lang. Und Der Uni für die 400. Ja, Kollege, wie ja da mit dem Gumpen ist jetzt nicht immer ganz so. Klappt nicht immer wie geplant, aber Das okay. Glück ist ein bisschen schwer, aber. Gleich Level wieder Guetzli kriegen, beide nur noch eins einziges schauen. Leben. Also, bis mindestens in die Hälfte musst du kommen. Bis zu den fahrenden Liften. Wenn ich dort wäre, hätten schon, hä? Ja, dann ein Unentschieden. Das wäre dann ein interessantes Resultat fürs erste Let's Battle, wenn man das so sagen will. Oh, ich habe schon gedacht, was ist passiert, habe ich das erzählt. Wow! Den Lift musst du noch schaffen, gell? Noch recht. Ja, und jetzt noch den Sprung musst du noch schaffen. Ein besser als der Goomba. Ja, jetzt sind wir gleich weit. Wow! Gut, jetzt ist der Janus in Führung gegangen. Aber du hast ja noch das Leben. Ich habe noch ein Leben, ja. Wird schon noch knapp, hä? Oh, jetzt. Nein! Ich habe schon gesehen, Es wär dass ganz es nicht fertig klappt. gewesen dort im Fall. Ich habe es gesehen, dass ich es verbocke. Ich habe es schon gesehen. Game over. Okay, Mario Game Over gleich Janus Game Over. Verdammt nochmal, das war jetzt nicht schön gewesen. So, Ja. jetzt. Ich kann gesprengt werden, langsam gibt es einen kleinen Nervenkitzel. gell? Ja, bin ich richtig nervös. Ja. Geht's grad um alles? Nein! Der Janus gewinnt das erste Let's Battle in der Nein. Geschichte von dem Channel. Nein, Mann. Janus, Janus, Janus. Okay. Gut, ich würde sagen, ja, ist lustig gewesen. Wir machen da doch jetzt mal einen Cut, dass ich meinen Sieg verdient feiern kann. Ja, ist schön gewesen, vor allem das Endresultat hat mir sehr gut gefallen. Janus schlägt den Guetzli-Krieger, so wie sich das alle Zuschauer gewünscht haben. Ich würde sagen, einen schönen zusammen. Ja, also da gibt fix noch eine Revanche. Vielleicht in dem Spiel oder in einem anderen. Aber die Battle-Reihe geht bestimmt weiter. Somit wünsche ich euch allen einen schönen zusammen.